Aber jetzt nimmt sie schon auf, der Hurensohn, oder? Aber sonst geht's so gut, Alter. You mind 500. Was ist da gestanden? You mind so und so viel Blocks, du Hurensohn. Von einer, von total one blocks. Change language. Du kannst Deutsch stellen. What? Hä? Nein! Nein! Merci, Map-Entwickler. Ehrenmann. Grüß gehen raus, Alter. Nein, ich bin Level 23 gewesen, Alter. Hast Warte. Du das auf Aufnahme immerhin? Ja, Alter. Wieso passieren immer bei dir so geile Sachen und bei mir nicht? Zur Phase springen. Wechselt den unendlichen Block zu einer ausgewählten Phase. Nein. Müssen wir ja nicht. Ja, schau, jetzt ist sogar Kannst wieder halt der Block wieder. wirklich. Jetzt steht, schau, jetzt ist sogar wieder der Block beschriftet. Zerbreche den Block unter dir. Ah, weil ich auf Deutsch gewechselt habe. Ist jetzt bei dir auch Deutsch? Ja. Wenn wir es wieder auf Englisch stellen. Nee, ist schon gut. Ah, es gibt 10 Phasen. Das haben wir, glaube ich, am Anfang schon gesehen. Ja. Flachland, Untergrund, eisige Tundra, Ozean, Dschungel, Dungeon, rote Wüste, Unterwelt. Die Unterwelt, dort sind wir jetzt gerade. Ja. Und dann, was kommt noch? Sag ich nicht. Idylle, trostloses Land und das Ende. Trostloses Land. Okay. Die Nachphasen gibt es dann auch noch. Aber ich wollte keine Phase. Über OneBlock. Webseite. Nein, komm. Scheiß drauf. Aber, sorry Jungs, ich muss kurz mein Level zurückcheaten, weil das zählt nicht. Ich bin nicht gestorben, ich bin gestorben wegen dem Ding. Ja, dann kannst du mir dann noch gerne 13 Levels zurückgeben. Ah nein, wie geht das? Level. Wieso 13 Level zurückgeben? Weil ich jetzt bei Level 10 bin und vor Level 23 bin. Wieso bist du auch gestorben? Ja. Aha! Dich hat's auch vergietet! Ja. Ja, und damit herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge von Minecraft One Block. Zusammen mit dem Silly HD. Wo bist du? Dort vorne. Da bin ich. Moin! Servus, da bin ich. Hallo, hallo, hoi, hoi. Au. Alter, wie scheiße bist du? Hallo! So, und ah! Pufferfisch! Wir haben jetzt hier Hallo. wieder einen. Hallo! Ey, Hallo! wenn wir jetzt wieder in den. Sind wir wieder in der Anfangsphase. Ja, wir sind in der Anfangsphase. Bro, Bro. Wie habe ich jetzt das geschafft? Mit T? Da? Zu Phasen T. springen? Ja, dann gehst du wieder in den Nether. Ey, wenn ich das früher nicht gewusst hätte, Alter. Ich Ich kann kann nicht jetzt in aber die alles stoppen. Unterwelt, das geht nicht. Ich kann nur rote Wüste. Ja, dann sind wir in dem Fall in der roten Wüste gewesen. Aha, darum geht's kaputt. Ja, das ist gerade noch gut. Dann können wir gerade in der Aufnahme noch schauen, was ich alles schon so abgebaut habe. Und dann haben wir gerade noch mehr Items doppelt. Ja, moin. Warte. Ja, ich kann nicht. Oh. Ich wollte dir nicht Levels geben. Kann ich jetzt das nochmal? Ah, da, Lapis. Hier. Ja, wir haben schon Lapis. Richtig abpisst. Ah ja, jetzt die Unterwelt. Soll ich gerade in die Unterwelt? Bei der roten Wüste Kann haben wir ich. schon gehabt. Ist da viel Spannendes gekommen? Nein. Kannst du in die Ja, aber Kiste auch rot. schauen? Ja, rote Wüste haben wir nicht wirklich etwas bekommen. Von. Ja, und Ah. dann alle Tiere sind in der roten Wüste gekommen. Also komm, Ah. ich gehe in die Unterwelt. Dort, wo wir gewesen sind. Easy. Du kannst mit der Steinspitzhacke keine Emeralds abbauen. So. Phase 7 erreicht, die Unterwelt. Eine höllische Dimension. Bau doch nicht ab, da kommen weißt du, heftige Mobs. Da haben wir aufgehört. Da haben wir aufgehört mit dem Scheiß. Und es kommen, glaube ich, heftige Mobs. Oh, wir müssen vielleicht Gold schmelzen. Ja, wenn dann die Piglins kommen. Die habe ich gemeint. Oh. Ah! Ah! Oh Jesus, die machen Damage! Kann ich nicht einfach ein Goldbar in die Hand nehmen und dann sind sie friedlich? Oh, sie sind da Auch innen nicht. am Chillen. Ja, dann schlachten die war. Wieso sind sie jetzt Pigments geworden? Ah, wenn sie ins Wasser gekumpelt sind, werden sie, glaube ich, Pigments, oder nicht? Jetzt sind sie nicht aggro. Ja, trotzdem umbringen das Zeugs. Das Zeug will ich nicht auf der Insel. Hat er etwas gedroppt? Der Hundesohn. So, einen umgebracht. Ja, leg du dich mit denen an. Ja, das Goldnugget. Ich kannst mir gerade noch geben, ich craft das gerade zusammen. Hab gerade Goldnuggets in der Hand. Hö, es ist nicht rum. Despawnt, Alter. Ah! Fisch. Ich dachte, darum hab ich nicht wollen dort hin. Ey, Sorry. Da, das Goldnugget, das ich dir auch abgerührt habe. Eis. Ja, Eis. Ja, mit dem kann ich mir kein Goldbarren craften. Ich crafte uns kurz. Was ist die günstigste Rüstung? Boots, hä? Ich crafte uns beiden kurz Goldboots. Wieso? Ja, dann greifen die dich nicht mehr an. Ah, stimmt, ja. Weißt du, was wir mit dem Gapsi mal zusammenspielen? Was? Lucky Block. Das wäre auch lustig mit dem Silas zusammen, dann können wir den Silas hops nehmen. Safe, Grüß gehen raus an Silas. An dieser Stelle. Ey, ich hab dir etwas. Nein, Moment. Respekte Suppe. 3, Ja. 2, 1. Jawohl, ja, chill. Oh, perfekt. Ich habe bekommen? Ah nein, Weakness habe ich bekommen. Und aber Hunger halt aufgefüllt. Du? Ich habe gar nicht bekommen. Aber Hunger aufgefüllt. Ja, Zweite Suppe, gib ihm. Ja. Wir werden zum Trögler. 3, 2, 1, let's go. Ich habe, glaube, kurz Hunger bekommen. Wie kann ich jetzt auf das Schäg? Kann irgendetwas habe ich? Ja, eh, kannst schauen, was es ist. Ich habe nur kurz einen Effekt gehabt und der ist jetzt gerade wieder weg. Eben nicht. Bei mir schon. Ah, nicht? Ist er weg? So, bevor ich den Scheiß einsortiere, ich rühre alles wieder in die Kiste rein. Ja, perfekt, Alter. Du Kann man kannst jetzt ja in mal der- 8 Öben 8 Köln. Bin ich dumm? 8 Öfen craftet. Ja, warte, das müssen wir irgendwann bei uns dann ins Lager einbinden. So, perlig, ich bin schon wieder im Mobfarm reingegangen. Ah! Was kannst du eigentlich? Und ich glaube, ich crafte mir jetzt keine Steinspitzhacken mehr, weil das schießt mich an, Alter. Kann ich? Ja, wenn wir jetzt eh ein Eisen-Ding machen. Wir müssen eh nächste- Diamantspitzhacke machen. Wegen? Die Ancient Debris, Alter. Was, Debris? Ancient Debris. Deine Mami Debris? Ja, genau das. Wo haben wir Also für den nächsten Block brauchen wir einfach Dings, Eisen. Diamant. Eisenspitzhacke. Diamant. Schon? Ja! So, ob der noch mit dir so Ja! Es gibt. Du kannst nur Obsidian und Ancient Debris kannst du nur mit dir abbauen. Das sind die einzigen zwei Blöcke. Digga, den anderen Block noch nicht einmal gehört. Das heisst, antiker Schrott oder so etwas. Soll ich dir auch gerade diese Rüstung machen? Ja, kannst du mir irgendwo in die Kiste mal legen, ja. Und soll ich dann gerade Dia-Schwerter machen? Wir haben es ja. Ja, komm. Oha, Stimmt, aber die Frage jetzt läuft es easy gerade. Steinspitzhacke wirf ich jetzt dann, glaub, weg. Nein, die brauche ich dann noch. Also legst du auch die Trashkiste halt. Wo ist er jetzt? Der Dreckige. Keine Ahnung. Aha, ich höre ihn doch. Da ist ein Partikel. Ah! Ich habe seine Hitbox gespürt. Wo ist er? Da! Oh, ich habe seine Fässerli gesehen. Ich glaube, er ist down. Das ist ein getötet. Ja, siehst du ja eh nicht. Also wir vermissen ihn nicht. Der Chat vor allem. Der Zuschauer wissen ja gar nicht, dass der weg ist. Weil die haben ja eh nie gesehen. Die haben gar nicht gewusst, dass der mal da war. Stimmt. Oh, meine Fresse, ich gehe runter mit meinen 25 Level. Ich hab nicht so Bock drauf. Da ist noch ein zweiter Pillager, Alter. Der bringt jetzt den auch nächstens um. Nicht Pillager. Ja, die bringen ja gar nichts. Der Trader. Ja, mal, er hat irgendwie rare Items. Ich habe den anderen nur umgebracht, weil der eh unsichtbar ist. Und so macht man kein Geld. Wenn man sich versteckt vor dem Markt. Ah, tschüss. Jetzt kann ich auch sagen, willkommen zu einem neuen Single Let's Play. Das war mit der heutigen Folge von Minecraft One Block. Bis in die nächste Folge wird einiges gebaut und dann schaut unbedingt beim Silvan vorbei. Er ist unten verlinkt. Oder er ist jetzt nach dem Outro da verlinkt. Wanna see me again? Du, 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 du. Nein, Love Me Again, nicht See Me Hast du Again. klar? Hast du gesehen, wird man dich ja nicht mehr. You better love me again. Hast du eigentlich auch einen Chrom-Skin gemacht? Nur so mal zum Sagen. Was, ein Chromskin? Ich brauche den Skin noch nicht immer an. Ja, aber ich hab einen Chrom-Skin gemacht. Uiuiui. Ganz wilde Sache. Also, wenn ich das letzte Mal einen Skin gemacht habe, Alter. Das Es ist genau der Skin, aber in Tarnmodus. In Tarnmodus. Ja, ich kann es mir nur so erklären. Ich bin nur gestorben, weil ich gesehen wurde bin. Wenn ich nicht gesehen wurde bin, wäre ich auch nicht gestorben.